Art Dodge steckt in Schwierigkeiten. Ich bin Art Dodge von Art's Gallery in der Lincoln Road. Und ich habe das Bild, das Mr. Paletto letzte Woche gekauft hat. Sie wollen mir einreden, dass mein Dad das da gekauft hat? Letzten Montag. Sie sind ein verdammter Lügner! Dieses Mal hat er den Bogen überspannt. Weißt du, welcher der glücklichste Tag in meinem Leben war? Welcher? Der Tag, an dem wir geschieden waren. Ein gefährlicher Mafia-Pate jagt ihn und Art hat sich ein verhängnisvolles Versteck ausgesucht. Ich bin Betty Körner. Art Dodge. Freut mich wahnsinnig, Sie kennenzulernen, Art. Ich ebenfalls, Betty. Die Falle der Ehe schnappt für ihn zu. Dich hat der Himmel geschickt. Kurz bevor er die Frau seines Lebens kennenlernt. Kannst du dir vorstellen, was ich jetzt denke? Können Sie sich vorstellen, was ich denke? Und wo liegt das Problem? Ich habe vor zu heiraten. Das wurde aber auch langsam Zeit. Allerdings Ihre Schwester. Da bleibt ihm gar keine andere Wahl, als sich zu verdoppeln. Ist Mr. Dodge da? Sie sind auf der Suche nach meinem Bruder. Wenn Sie ihn vor mir finden, sagen Sie ihm bitte, dass ich in der Stadt bin. Er kann improvisieren. Zwillinge? Wir sehen uns zum Verwechseln ähnlich. Und er schafft es, in alle Rollen zu schlüpfen. Art? Mein Name ist Bart. Bart, das hier ist kein Spiel, das ist lebenswichtig. Er weiß, wie man das Gleichgewicht hält und cool bleibt. Und er ist bereit, alles zu tun. Wo willst du hin? Er hat bloß keinen Schimmer, wie er aus diesem Schlamassel je wieder rauskommen soll. Nicht dein Gesicht, Boss! Sagt wer? Haben Sie gesagt, Boss? Ja, Sie. Oh. Too much. Du musst mir helfen. Ich kann nicht, unmöglich. Melanie Griffith. Arriba. Antonio Banderas. Daryl Hannah. Und Danny Aiello. Too much. Eine hinreißende Verwechslungskomödie von Fernando Trueba. Kopf hoch, mein Sohn. Das hier ist Ihre Trauung, nicht Ihre Hinrichtung. Too much. Zwei zu viel. Zwei Schwestern, eine verhinderte Hochzeit und ein Mann, der rotiert.